Ein Frosch hüpft vergnügt über die Wiese und ruft immer wieder fröhlich Ich bin ein Schwan, ich bin ein Schwan Dabei trägt er ein knallrotes Höschen, das ihm einen besonders ungewöhnlichen Look verleiht Der Frosch springt durch die Gegend und fühlt sich ganz in seinem Element Da fliegt ein Vogel vorbei, sieht den seltsamen Frosch und landet neugierig Hey, du bist doch kein Schwan, du bist ein Frosch ruft der Vogel Doch der Frosch lässt sich nicht aus der Ruhe bringen Er hüpft weiter und ruft entschlossen Ich bin ein Schwan, ich bin ein Schwan Kurz darauf kommt ein Häschen vorbei, das den Frosch ebenfalls beobachtet Du Blödmann, sagt das Häschen Du bist ein Frosch, kein Schwan Aber der Frosch bleibt unerschütterlich, hüpft fröhlich weiter und ruft abermals Ich bin ein Schwan, ich bin ein Schwan Plötzlich begegnet der Frosch einem echten Schwarm, der majestätisch im Teich schwimmt Der Schwan schaut den Frosch verwirrt an und fragt Du dummer Frosch, du bist doch kein Schwan Und wenn du einer bist, dann beweist es mir doch Da zieht der Frosch sein rotes Höschen ein wenig zur Seite und zeigt dem Schwan, was darunter verborgen ist Der Schwan schaut hinein, seine Augen weiten sich vor Erstaunen und er ruft laut aus Mein lieber Schwan Der Frosch strahlt vor Freude und hüpft weiter, während er triumphierend ruft Ich bin ein Schwan, ich bin ein Schwan, ich bin ein Schwan Ich bin ein Schwan Ich bin ein Schwan, ich bin ein Schwan